Hallo ihr Lieben, hier kommt die Neunerlegung für die Skorpione. Impulse für jetzt. Was soll ich den Skorpionen sagen? Was ist wichtig? Um was geht es? Denkt daran, Kollektiv der Skorpione. Da kannst du dabei sein, musst du aber nicht. Wir haben hier das Kleeblatt als Ausgangssituation. Hier geht es tatsächlich um das Glück. Hier geht es aber auch um den Alltag. Ja. Es geht um die Dinge, die im kleineren Bereich liegen. Es geht vielleicht ein Stück weit auch darum, minimal zu gucken, was bedeutet Glück. Aber Glück zu haben, ist hier schon mal die Aussage. Es kann hier sein bei Skorpionen, dass ihr Glück habt, wenn ihr irgendetwas mit den Behörden laufen habt. Es kann hier sein, dass ihr Glück habt, wenn ihr mit irgendwelchen Kollegen zusammenarbeitet. Es kann hier aber auch sein, dass sich jemand bei euch meldet, der sich längere Zeit zurückgezogen hat. Wenn ihr eine trennende Situation habt mit euren Kindern, so sieht man da auch wieder eine Bewegung reinkommen. Also so alles Konflikte, Rückzugstendenzen kommen hier wieder in Fahrt. Ich glaube, ganz speziell ist es hier, dass jemand wieder auftauchen kann, den man mal Freund nannte, der sich lang zurückgezogen hat, aber jetzt wieder auf dem Plan ist. Vielleicht darfst auch du gucken, lieber Skorpion, wo im kleineren Bereich du dich rausnimmst aus Situationen, wo du selber speziell gar nicht so richtig glücklich mit bist, sondern wo du nur funktionierst. Hier habe ich das jetzt nochmal, Ämter, Behörden, Papierkram, hier könnte irgendwas Gutes auf euch zukommen und zwar auch schon in Kürze. Ein oder andere hat vielleicht eine Prüfung vor sich und die ja besteht, auch auf dem kurzen Weg. Ein Kreuz, das man ablegen kann. Ein neues Kapitel, das aufgeht und so eine schicksalshafte Drehung in puncto Glück. Der Klee hat sich halt leider, was heißt leider, eigentlich ist es ja gut in die Mitte gelegt. So ist er eben nun Dreh- und Angelpunkt für alles Mögliche. Was auch sein kann, ist, dass ihr hier mit irgendjemand zusammen einen Lehrgang, einen Kurs besucht. Für die Selbstständigen zeigen sich hier Aufträge. Es kann sein, dass die Selbstständigen hier vielleicht noch ein bisschen was dazulernen, irgendwelche Infos einholen, aber eine schicksalshafte Situation im Hier und Jetzt wird hier in Kürze auch erleichtert. Man kann ein neues Kapitel aufschlagen. Die Häuslichkeit, das Umfeld. Für einen oder anderen natürlich auch eine Veränderung im häuslichen Bereich in Kürze. Ein bisschen mehr Wohlfühlen, das Stabilisieren von Verträgen, von Freundschaften, das doppelt sich jetzt. Möglicherweise gibt es hier auch Dinge zu tun, die mit allen Vertraglichkeiten im häuslichen Bereich zu tun haben. Ihr werdet hier ein bisschen abgefragt, oder was heißt abgefragt? Wir werden abgefragt, das Umfeld so zu gestalten, dass es uns im Alltag glücklich macht. Da könnte die Häuslichkeit dazugehören, aber hier auch Beziehungen, die man zu einem Gegenüber hat. Unten haben wir noch die Geldkarte. Also etwas, was sich drehen könnte in puncto Finanzen, finanzielle Verluste, wo es jetzt wieder bergauf geht. Ihr könnt vielleicht mit einigen Flashbacks rechnen, da wo das Kreuz ist immer auch ein bisschen Schicksal. Hier auch Personen aus der Vergangenheit, die sich wieder melden oder die wieder auf den Plan kommen, die sichtbar werden. Mit dem könnt ihr hier auch einen karmischen Ausgleich irgendwie erschaffen. Es kann hier auch mit dem Thema Geld zu tun haben. Die Hängematte fällt, es kann also hier sehr gut sein, dass etwas sich erleichtert für euch, dass ihr euch zurücknehmen könnt, dass ihr spürt,
Die Vergangenheit ist nicht mehr zu ändern. Es ist, wie es ist, und ich lasse mich trotzdem nicht abbringen von meinem Weg. Was mir hier auch noch auffällt, ist, dass hier ein oder anderer tatsächlich einen schicksalshaften Partner ins Leben ziehen kann, also ein Gegenüber, oder aber auch Beziehungsdinge stabilisiert, also dass etwas sich verfestigt, schöner wird, leichter wird. Im Hier und Jetzt leben ist für die Botschaft der Skorpione ganz wichtig. Also nicht zu weit in die Zukunft drängeln und alles vorausplanen und schauen, sondern im Alltag versuchen, das kleine Glück zu halten, das zu genießen, was man hat, im kleineren Maße auch für Zuwachs irgendwie sorgen, der einen bereichert. Das können hier speziell auch Personen sein. Oder dass ihr die Umgebung so gestaltet, dass sie euch mehr trägt. Gucken wir mal den Astro-Cards noch. Kriegen wir einen astrologischen Einfluss. Ja, wir haben das 3. Haus. Guckt mal, wie passend das ist. Hier geht es nämlich tatsächlich um Kommunikation, um die Umgebung. Und das 3. Haus ist an sich noch ein Haus des Elementes Luft, also auch aller Sternzeichen des Elementes Luft, Zwillinge, Waage und Wassermann. Ne? Vielleicht ist diese Person, die hier angezeigt wird, als Freund oder in der näheren Umgebung als unterstützende Person, hier auch eins dieser Sternzeichen. Spannend. So, dann nehmen wir noch eine Blume, eine Pflanze für euch. Ja, das Eisenkraut, guckt hier mal hin, Seelenwünsche erfüllen sich, ne? Stell dir vor, was deine Seele glücklich macht. Eisenkraut hat magische Kräfte und schenkt Visionen. Hier haben wir ja den Klee in der Mitte. Also es geht echt speziell darum, im Kleinen auch diese Dinge zu finden, die einen tragen und nähren und irgendwie auch glücklich machen. Ich glaube, wir sind alle besser bedient, wenn wir statt dem großen Glück uns dem Glück bedienen, was im Alltag tatsächlich auch tragfähig ist. Ne? Was nicht heißt, dass wir uns kleiner stellen sollen. Entspann dich, mach dir keine Sorgen, es wird alles gut. Der Glücksimpuls noch. Ja, die emotionale Fülle, das Stabilisieren der Verbindungen, das Glücklichsein, das gehört hier auch zur emotionalen Fülle und hier auch Unterstützung auf den Ebenen, wo du sie brauchst. Lieber Skorpion, ich drücke dich, bis bald.